Pass auf, was war denn das jetzt? Die Münzen? Bookestaff. Gidomi. Heil? Der baut mir eine Kanonengießerei. Sie ballern immer noch. Commandment. Aber folgt gleich. Jawohl. Ready. Avance. Bumm, auf die Kaserne. Da freuen die sich bestimmt. Mit mir doch. Da, weg doch. Commandment. Lay on. Iwis. Ihr Briten, was sagt ihr das? Ich mein, ich schau da dumm. Yes. Das ist nicht. Lay on. Okay, Cowboy. Falsche Richtung. Commandment. Avance. Kiriwentos. Katorak, Kiriwentos. Bitte, Blödmann, du weg, mir wurscht. Ja, schau, ja. Ready. Lay on. Von John Black is nix heilig, gell? Rein gar nix. Aber hallo, Shepard, da hinten. Yes, iwis. Ready, lay on. Bumm, warte mal. Jetzt bin ich bei knapp 8000. 10.000 brauch ich. Freunde, damit wird es sauer. Ready. Ich hab überhaupt nicht provoziert. Aber gut, ein bisschen, gell? Dumm schaut aus. Mach noch mit Sinne. Jawohl. Der hat doch schon mal nichts mehr. Commandment. Avance. Zum Aufstieg brauch ich 2000 Nahrung. Das wird ein bisschen dauern. Yes. Ja, die sind ja so, ha? Ich find sie auf. Die finden sich noch nicht ab mit ihrem Schicksal. Ready. Iwis. Yes. Freunde, einfach durch. Yes. Rundum schlachten. Commandment. Ja, der hat noch was. Nur her damit. Yes. Avance. Der turnt da drum. Trefft die Waffe. So, da geht jo. Curiwentos. Komm, los damit. Curiwentos. Wobei, wir haben's gleich, ne? Die 10.000 haben wir gleich voll. Der Warwick hat die Schnauze voll, kann ich sagen. Wildpferde. Drauf geschissen. Ich hab da so kurz im Klo gehaut. Geht genauso. Ihr habt es geschafft. Ihr habt euch den Respekt der Prärievölker verdient. Der Respekt der Prärie, jawohl. Dort drüben. Das wird nicht leicht. Sollen wir auf Verstärkung warten? Washington hat uns Männer und Vorräte versprochen. Wir können nicht warten. Wir müssen die Vorräte von Warwick stehlen. Bringt diesen Vorratswagen zurück ins Lager. Wir brauchen die Rohstoffe, um dieses Fort anzugreifen. Warwicks Lager ist viel zu gut befestigt, um es jetzt anzugreifen. Aber wir können einige Vorratswagen stehlen, die ins Fort gebracht werden. Das ist sein Lager. Das Ding noch, mehr nicht, oder wie? Mehr Siedler werden wir nicht bekommen. In 20 Minuten? Für Rohstoffe müssen wir einige von Warwicks Vorratswagen stehlen. Ready. Ready. Come on, yes. Ready. Bei der Klopfer gehen. Ready. Håkaster. Haben wir Holz? Haben wir nicht. Forster. Ans Werk. Bereit. Wird gemacht. Mehr Rohstoffe gibt's nicht. Wobei, Jawohl. Er bleibt da. Commandment. So, wer ist das da? Geht der rot zu spazieren, oder wie? Okay. Curiwentos. Komm, zum Angriff. Warwicks Außenposten. Curiwentos. Ikei. Commandment. Avanza! Moment, der möcht was. Der Rotbur. Wir haben nur noch wenig Zeit. Bald wird Warwicks Fort zu gut befestigt sein, um es anzugreifen. Zu gut befestigt. Die Vorratswagen haben entweder Nahrung, Holz oder Münzen oder alle drei Rohstoffe geladen. Ja, ich schlag mal, wo schlag ich zu? Da vorne. Ready. Ich meine so. Auf 20 Minuten möcht er das zerstört haben. Ja, nicht ernst, oder? Wenn ich's nicht schaff, bin ich noch gescheitert. Hewitt! Hewitt! Da hinten. Die Trumm ist weg. Pass auf, die Trumm ist gefallen. Meine Mörser, sind die da? Jawohl. Yes. Bumm, mit vier Mörser wird gereichlich. Wirriwentos. Da vorne die o. Ikei. Du, so, mit Nahrung. Keine Siedler? Kann ich nicht produzieren? Einige anfordern. Commandment? Yes? Aber eine Mühle kann ich bauen. Recht. Ready. Commandment. Avanza! Commandment! Weiter, die Verstärkung. Imenaso. Ready. Der macht bloß. Hau noch weg. Unahoten. Wirriwentos. Den bring ich weg. Mister Warwick, ich steh vor der Haustür. Ja, die Ressourcen brauch ich gar nicht. Wobei, wenn er schon da ist, dann ramm ich's ab. Wirriwentos. Katorats. Wirriwentos. Katorats. Bringt die gestohlenen Vorratswagen in unser Dorfzentrum, Jawohl. damit wir die Rohstoffe nutzen können. Avanza! US! Wobei, ab die Kaserne. Die Truppe muss weg. Ja, noch einer, jawohl. Imenaso. Wir können Warwicks Fort noch nicht angreifen. Warum nicht? Es ist zu stark. Nicht zu stark. Avanza! Der macht keinen Blödsinn. Ready. Ready. Geht nicht, gibt nix. Yes. Da die Sung. Hört das? Mit vier Mörser. US! Haut diese kurzen Klor. Ikei. So, die Herrschaft. Ready. Zerstört Warwicks Fort. Unahoten. Commandment? Bei die Kutsche, oben. Yes. Commandment. Alter. Freunde, Wenn wir dieses Fort nicht bald niederreißen, wird es... Das ist unmöglich. Meine Festung bricht zusammen. Gute Arbeit, Männer. Wir haben Warwicks Fort rechtzeitig zerstört.